Zürich ohne Jelmoli, Bro, ich weiß nicht, wie ich das sollte überleben. Bro, die Jelmoli sind einfach gute Nacht miteinander. Weiss man da irgendwelche Gründe, wieso oder warum? Bro, Ende Februar 2025 ist der einfach weg. Ich kann nicht mehr in Zürich durchlaufen. Früher auch beim Manor. Ich bin früher nur im Manor gelaufen, ein bisschen Parfüm dran da und ja, nachher bin ich wieder rausgelaufen. Aber ey, ich kann noch ein bisschen Parfüm dran schmecken und ein bisschen schauen. Genau das Gleiche ist es wie beim Jelmoli. Beim Jelmoli, du hast fünf Stück. Aber wenn du irgendwie auf Kollegen musst warten, weil sie mal wieder zu spät sind, danke vielmals. Oder einfach SBB reinschießt mit Pünktlichkeit. Oh, du laufst im Jelmoli um, hast fünf Stück. Ja gut, außer den Frauenstock, da gehe ich nicht so gerne. Keine Ahnung, ich fühle mich dort einfach irgendwie so beobachtet. Aber egal! Bro, du kannst dort durchlaufen, du hast tausend neue Sachen. Du weißt ganz genau, irgendwie, du kannst dir zwar nicht leisten, zumindest ich eigentlich. Aber so, du hast so Freiheit, du kannst schauen, du kannst Sachen angüchseln, das wünsche ich mir zu Weihnachten. Oder aber auch zu Weihnachtszeit. Bro, der Jelmoli ist immer so schön geschmückt, dann hat es dort noch Sachen. Bro, ist einfach wunder, es gehört einfach zu Zürich dazu. Bro, Minky, kommen wir dort Anwaltsbüro wieder rein. Bro, in Zürich habe ich das Gefühl, es arbeiten mehr Anwälte als Shops.